Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson V11. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson V11 komische Geräusche macht und nicht mehr richtig saugt, kann das eine Vielzahl von Problemen anzeigen. Oft ist der Motor verschlissen oder beschädigt, was zu einer schlechten Saugleistung führt. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, könnte es zu weiteren Schäden am Gerät kommen, die eine kostspieligere Reparatur zur Folge haben. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, einen neuen Motor für deinen Dyson V11 und eventuell eine Zange. Achte darauf, dass du alles griffbereit hast, bevor du beginnst. Zuerst musst du sicherstellen, dass der Dyson V11 vom Stromnetz getrennt ist. Entferne den Akku, um sicherzugehen, dass das Gerät während der Reparatur nicht versehentlich eingeschaltet werden kann. Nun kannst du mit dem Kreuzschlitzschraubendreher die Gehäuseschrauben auf der Rückseite des Geräts lösen. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren, damit du sie später leicht wiederfinden kannst. Wenn das Gehäuse offen ist, kannst du den Motor lokalisieren, der sich in der Nähe des Filters befindet. Überprüfe, ob der Motor Anzeichen von Beschädigungen oder Verschleiß aufweist. Um den alten Motor zu entfernen, musst du vorsichtig die Kabel abziehen und die Schrauben lösen, die den Motor halten. Sei vorsichtig, damit du die benachbarten Komponenten nicht beschädigst. Wenn du den Motor entfernt hast, setze den neuen Motor in die gleiche Position ein und ziehe die Schrauben fest. Verbinde die Kabel wieder, achte dabei auf die korrekte Polarität. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem alles wieder zusammengebaut ist, schließe das Gehäuse des Dyson V11, indem du die Schrauben wieder festziehst. Setze den Akku wieder ein und teste das Gerät, um sicherzustellen, dass es einwandfrei funktioniert und die Geräusche verschwunden sind. Um zu verhindern, dass das Problem wieder auftritt, achte darauf, deinen Dyson V11 regelmäßig zu reinigen und die Filter zu wechseln. Eine gute Pflege verlängert die Lebensdauer deines Geräts erheblich. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.